Ich mach schnell TP zu dir, gell? Warte, ich bin jetzt sowieso gerade beim Haus. Okay. Grad. Ich verbrenne eh wieder. Warte schnell. Nimm ein Kübel Wasser mit. So, Habe auch noch Wolle gefunden, eine. So, schau, da. Da können wir ein bisschen mehr Zombies schnetzeln. Ah gut, danke. Ey, ich habe jetzt da noch ein Setzling für dich. Ah, super, wo? Super. Und Wo wollen wir den Baum pflanzen? Es hat dann noch Knochen in der Kiste. Ah, easy. Ja, ein Oh, bisschen. gute Hey, weißt du was? Frage. Ich habe ganz eine epische Idee. Vor Ah, da unserem. oben drauf. Das ist eine gute Idee, wenn wir da Schau, oben schau das da. Da vorne, wo wir runtergumpen damals. Gerade da noch. Das fände ich episch. Aber da ist doch Wasser. Ja, schau, ich zeig's dir nicht, ganz schnell weg. Irgendwie. Da haben wir genug Platz zum Runtergumpen und dann da baue ich. Nein, mach doch da weiter rechts ein bisschen mehr über dem Land. Das Gefühl, da irgendwie da einfach so zuvorderst an der Spitze. Was meinst Nein, aber da wollen wir runtergumpen. Da ist ja richtig cool zum Runtergumpen, weil es so schön viel Wasser hat. Du? Okay. Schon so schön tief ist. Oh, sorry. Ja, ist gut. Also mehr beim Land oder auf unserer Hütte oben. Also weißt du, quasi als Dach. Könnte man es natürlich auch machen, oder? Also, warte, ich zeig's dir mal, wie ich es meine. Etwa auf dieser Höhe. Etwa so meine ich, weißt du? Da oben so. Was meinst du? Puh. Ja. Sonst probier Ja, ich's mal. mach doch so, nachher haben wir ja mehrstöckig machen, weißt du? Genau. Man kann einmal jeder sein eigenes Zimmer haben. Ja, voll. Gut, Achtung. Boom. Hihi. Ja, es ist schon ein bisschen später am Abend. Jo. So. Sieht jetzt so ein bisschen seltsam aus, wenn er so in der Luft schwebt. Hast du gerade gewachsen? Mhm. Wie hoch ist der? Ist der höher geworden? Also mittelmäßig. So, jetzt habe ich Ja, wieder dort hat's noch Redstone. richtig fett im Mittel. Sonst wenn wir noch. Irgendwie wir könnten jetzt da so Leitern machen. Ja. Was meinst du? Vielleicht von dieser Seite. Oder mit so. Stein, weißt du? Mit Stein da oben bauen. Wie der Baum nachbauen, aber aus Stein, weißt du, da durch. Stein, das passt doch nicht. Ist egal. Oder Schnee. Das sieht auch, oder aus Holz. Was meinst du? Ja, Holz ist eigentlich die beste Möglichkeit. So aus dem ganz dunklen Holz. Ich habe da noch genug. So, 41. Gut, ich mache das schnell. Weißt du, so meine ich. Sieht ein bisschen natürlich aus, oder? Ja, voll. Dort eben dazwischen, du kannst ja dort dazwischen jetzt auch Holz rein tun. Zwischen dem Baum und der Erde, oder? Ja, habe ich ja jetzt. Ja, ich meine, aber da hat es noch Schicht Dirt drin. Ja, aber dort steht ja der Baum drauf, weißt du? Eben, die kannst du doch wegnehmen, nicht? Kann ich? Ich weiß gar nicht mehr. Das sollte eigentlich schon gehen, doch. So, Aber dann das haben ist doch kein Dschungelholz. wir. Nein, ist schon keins. Aber wir haben nicht mehr so viel eben. Und weißt Ich habe noch auf weil. du, wie viel hast du denn noch? Okay, jetzt nicht mehr so. So schlimm ist es doch, weißt du? Ja, Weil. das ist ja ein guter Kontrast. Eben, Das kommt ein bisschen natürlicher auch noch. Okay, ich baue mich Passt schnell hoch. besser. Weil weißt du, wenn wir Dschungelholz, dann müssen wir wieder so einen riesen Baum fällen und wir haben jetzt gerade unsere Setzlinge, die wir hatten, dafür ausgegeben, um den abzupflanzen, oder? Und bis wir wieder vier bekommen, dann müssen wir wieder mehr fällen. Den haben wir jetzt quasi, ja, ich weiß auch nicht, also unser Hausbaum gemacht. Aber jetzt haben wir auch noch mehr Wand, weißt du? Das ist ja geil. Wir haben eine Wolle. Sonst, ich mache mir mal eine Schere. Dass wir könnten. Ja. Schaf go scheren. Sonst, ich schau mal, ob es noch jemand ein bisschen Schäfe hat. Im Moment sehe ich praktisch nichts. Schäfli, bu bu bu. Nö. Ich gehe mal da einfach ein bisschen runter und schaue ein bisschen um. Au. Ah, super. Ich Ich bin Tarzan, yeah. Und irgendwann habe ich gerade noch Spinnen gehört. Hey, hast du gelesen? Ja, voll. Ich finde das irgendwie gerade komisch, ich weiß auch nicht, wieso. Mein oh Gott. Super. Hab aber kein Schwert und Essen mitgenommen. Doof. Nimm es mit und mach der Rüsi. Ich sehe ein Huhn. I see a Huhn. Und ein Ei und noch ein Ei. Super. Ich bin wieder im Schneebiom. Oder im Tannenwaldbiom. Und ich sehe ein Schaf. Und das Schaf hat 3 Wolle gegeben. Genial. Und ich höre einen Wolf. Hey, ich habe einen Hund gefunden. Oder einen Wolf. Oder was auch immer. Hast du Knochen? Nein. Und da hat es einen Bug. Ist aber geil. Hey, es hat eine Schneedecke, aber es hat keinen Block unten dran, weißt du? Hm. Wenn du sonst mal kommen willst, es sieht auch episch aus irgendwie. Wo bist du? Kannst du noch TP machen, ich bin schon weit weg. Bei der Schneedecke sackst du eigentlich gerade weg. Also. Hm. Ne? Gell? Also, das Schaf dort vorne haben wir gerade 3 Wolle gegeben. Hey. Hm? Wo sind wir eigentlich? Im Schneebiom. Der Benjamin ist gerade noch bei uns im Haus. Dass wir ein bisschen uns die Reise sparen. Oh, da hat es auch noch ein Schaf. Oh, hat sogar 2, 3. Wo? Wo? Da jetzt nicht, ich habe ein Schwert. Eine Schere. Ah, ich habe jetzt eine. Ja, es hat noch. Wo bist du? Ah, da. Okay, 2. Du? Ich habe 5. Gut, dann sind wir mal.